Dieses Mädchen. Tuko! Jedes Mal, wenn sie mich sieht, scheint sie sich zu freuen. Ich bin Tuko Nanami. Die Freude ist ganz auf meiner Seite. Du siehst so aus, als läge dir etwas auf dem Herzen. Ich liebe dich. Bitte geh mit mir. Du empfindest also für niemanden etwas Besonderes? Nein, ich... Dreh dich zu mir. Weißt du, ich habe das Gefühl, ich könnte mich in dich verlieben. Es tut mir leid. Ignorier das einfach. Ich verstehe sie überhaupt nicht. Was machst du denn hier? Warum willst du mich denn so unbedingt? Jule, ich möchte dich küssen. Zen. Hi. Mach dir keine Sorgen. Es ist okay, wenn du so bist, wie du bist. Ich glaube, dein Gesicht ist ein wenig gerötet. Wenn ich mit dir zusammen bin, klopft mein Herz wie wild. Dieses Gefühl will ich nicht aufgeben. Ich liebe dich. Oh, Senpai. Ich habe noch nie Schmetterling im Bauch gehabt. Bitte, Yu. Verliebe dich nicht in mich. Ich werde... ...mich nicht in dich verlieben.